So, hallo, servus, grüß dich. Heit sin ma, wo sin ma heit? Im Valley of Fire State Park. Valley of Fire sin ma heit. Und super da, einsame Stille, wunderschöne Landschaft. Aber dass ma net ganz Heimweh kriegen, haben ma was mitgebracht, gell? Also, ja. Gutes Hofbräubier. Original. Ja, ja. Direkt aus dem Hofbräuhaus in Vegas, gell? Dankeschön. Hofbräu München steht dran. Hofbräu München. München mitgebracht. Ja. Sehr gut. Mach halt auch. 330 Milliliter. Ja, Stöpsel nehmen wir natürlich mit, weil wir sind umweltfreundlich. Ja. So, und jetzt also Prost, Prost, Männer, auf Las Vegas 2011. Servus. Tschüss. Schon wieder. Das haben wir gern, das haben wir gern, gell? Wir rackern sich an, haben 24 Stunden jetzt auf die Füße und die anderen hocken da davor und machen es sich bequem. Aber dauert nicht lang, dann sind wir auch daheim. Hier ist Ticket nach Hause. Reisepass. Hat jeder seinen Reisepass? Ja, meiner ist da. Jeder seinen Reisepass, Flugticket. Du hast, ja, bleibst da. Alles da auf dem Hafen. Alles da. Also, es war wieder wunderschön, unser Aufenthalt hier in Las Vegas 2011. Eindrücke und Erlebnisse, keine Ahnung was, haben wir genügend gehabt. Könnt ihr nachschauen unter die Bilder und unter Videos. Und dauert nicht lang, haben wir wieder daheim. Pfiat eich. Servus. Also weiter jetzt auf. Flieger geht. Mensch, wo haben sie den schon wieder? Flieger fliegt gleich. Wo haben sie den? Mensch, Mensch, Mensch. Wo haben sie den? Ah, da haben sie. Mensch, hey, geht's halt. Geht's halt. Schau hin, der ist gar nicht schlecht. Geht's halt jetzt, der Flieger. Ja. Ja, hallo. 75 Cent. Ja, scheiß auf die 75 Cent, jetzt gibt's wieder 1 Euro. Auf geht's jetzt. Komm. Ah, wieder daneben. Play Max, Play Max. Da, Play Max, passt. Auf jetzt, die warten jetzt. Letzter Aufruf, Boarding. Gleich, gleich, gleich. Gleich. Passt. Ja, jetzt nimmer. Jetzt hab ich gewonnen. Schau hier, jetzt haben wir gewonnen. Scheiße, jetzt haben wir gewonnen. Also, was passieren darf. Also los. Hey, du kannst das nicht drin lassen, spiel halt noch ein wenig. Hey, der Flieger auf. Nix. Las Vegas macht einfach süchtig, gell? Geht's halt. Ah, Mensch.